어느덧 천부경의 중반부에 들어섰습니다. 이전 4편에서는 물질적 천지인이 구성되는 원리와 천지인이 구성됨으로써 만물이 사는 세계가 이루어지는 모습을 설명하였습니다. 이와 더불어 만물 중에서도 특별히 인간은 본질적 가치를 추구하며 찾는 존재로서 그 가치를 향해 나아가기 위한 인간의 궁극적인 방향을 제시하였습니다. 만물은 생사, 지식, 지혜라는 물질적 본질의 가치를 구성하는 세 가지 요소로 이루어지고 이 세 가지 요소가 조합되어 물질 세계에서 나타나는 무수한 양극인 음양을 통해 인간은 수많은 경험을 하여 마침내는 지식을 진실되게 활용한 진정한 지혜를 발휘합니다. 인간 자신은 점차 성숙한 나를 만들어 최종적으로는 유일의 불변인 참나를 발견하게 되고 생사의 형태에 대하여 자유를 갖습니다. 여기서 참나라는 것은 부처님이 말씀을 곡해한 불교에서 이야기하는 험으로서의 참나가 아닌 모든 것의 시작인 태초의 모습이자 절대적인 신을 의미합니다. 참나는 5편의 7, 8, 9에서 다시 설명합니다. 이처럼 내면의 신을 찾는 존재인 매우 특별한 인간, 그리고 그 특별한 존재를 낳는 물질의 기초인 하늘과 생명의 기초인 땅이 탄생하면서 형성된 물질 세계로부터는 이것이 작동하기 위한 다양한 법칙이 나타나게 되는데 만물이 통용되는 세상의 법칙은 일정하면서도 그 안에는 가변의 요소가 포함되어 있습니다. 이와 같은 복잡 미묘한 법칙을 정확하게 나타내면서도 이 모든 법칙을 낳는 태초의 근원적인 법칙을 설명하는 방법이 바로 수이지요. 따라서 세상이 형성된 이후 천부경의 중반부에 해당하는 5편은 세상을 탄생하게 한 처음의 수와 탄생한 세상을 운용하는 수들의 법칙을 다룹니다. 천부경에서 수로 표기된 중반부는 세 글자마다 각각의 탐구가 필요하므로 5편도 4편과 마찬가지로 세부로 구성하였습니다. 그러나 세 글자씩 분석하는 풀이임에도 가장 기본을 알려준 것이므로 이것만이 정답이라 생각하지 말고 스스로 생각을 융합하여 자신만의 새로운 이론을 세우길 바랍니다. 자신이 비록 바른 진리를 알고 있어도 직접 경험하지 않으면 그것은 진리라고 할 수 없습니다. 현재의 해석을 진중하게 받아들이는 여러분이라면 충분히 깨우칠 수 있을 것이라 기대하며 이제부터 수의 법칙이 등장하는 5편을 시작합니다. 5편의 1부는 태초의 삼극을 나타내는 수인 3과 그 삼극을 이루는 양극을 나타내는 수 2를 소개하며 그 태초의 3과 2로부터 새로운 3과 2가 무한히 펼쳐지면서 세상이 여러 속성을 갖는 만물로 구성되는 모습을 이야기합니다. 5편의 1부는 3대3, 합육생, 7, 8, 9 중 3대3에 대한 설명입니다. 3대3. 법칙이 정립된 상극과 큰 완성의 근원적 삼극이 만나다. In Abschnitt 4 wurde Jumu die Verbindung von Mu und Eins, das heißt Himmel, Erde und Mensch, die aus Mu 1 hervorgegangen sind, nach dem Prinzip des Dreipols materialisiert. Das Prinzip des Dreipols ist das Grundgesetz, dass Mu des Anfangs aus den drei Polen besteht und auch Mu 1, das durch die Verbindung zwischen Mu und 1 entsteht, indem 1 aus dem Begriff von Mu hervorgeht, hat die beiden Pole Mu und 1 und bildet Dreipol einschließlich seiner eigenen Eigenschaft. Dieses Mu 1 entspricht dem Himmel des Grundes und wie die gleichzeitige Beziehung zwischen Mu und 1 wird die Erde ein relativer Begriff, der die Existenz des Himmels beweist, mit dem Himmel des Grundes geschaffen. Diese neue beiden Pole, Himmel und Erde, gebären Menschen,
der die Form ist, dass die beiden Pole wieder miteinander verbunden sind. Also ist das Gesetz, dass 3 von 3 Pol und 2 von Beidpol sich wiederholen. Mit der gleichen Logik entstehen 3 Pol und Beidpol auch in Himmel, Erde und Menschen und je 3 Pol und Beidpol bilden Himmel, Erde und Menschen. Dieser Inhalt wurde in Samcheon이, Samji이 und Samin이 ausführlich behandelt. Darüber hinaus, indem die Zusammensetzung sich mit 3 vollendet, wiederholen 3 und 2 sich weiter und differenzieren sich unendlich. Und auf der Basis von Himmel, Erde und Menschen wird die Welt durch unzählige Dreien gebildet. 3대3 erklärt genau den Prozess, in dem auf diese Weise das Gesetz von unendlichen 3 und 2 sich in Himmel, Erde und Menschen entfaltet. Ich beginne jetzt mit der ausführlichen Interpretation von 3대3. Der Beginn der unendlich nacheinander folgenden 3 und 2 sind 3 und 2 des geheimnisvollen Gesetzes, die von Mu gebildet werden, das ein Mischdasein der vollständigen Unvollständigkeit ist. Durch 1 wurde bewiesen, dass Mu, das nicht einheitlich definiert werden kann, die Vollendung mit 3, die 2 des Beidpols enthält, bildet. Damit 1 aus Mu in Gestalt erscheinen kann, muss es 3 Elemente der Gestalt geben: Sein, Nichtsein, Sein oder Nichtsein. Hier sind Sein und Nichtsein die Erklärung über Wesen und Sein oder Nichtsein die Erklärung über unbestimmtes Wesen. Ich habe mit der Interpretationsmethode erklärt, in der die einfachsten Worte gewählt wurden, aussorge, dass es für gewöhnliche Menschen schwierig sein könnte, den Begriff der Existenz aufzustellen. Diese 3 Elemente sind genau die Elemente der Existenz, damit man das Objekt wahrnimmt und erkennt. Also habe ich in Abschnitt 1 gesagt, dass Sein und Nichtsein sich auf das Erkennbare und das Unerkennbare beziehen. Ich habe erklärt, dass man wissen kann, dass Mu auch aus 3 Polen besteht, weil Mu die Grundlage der 1 ist, die aus den 3 Elementen der kognitiven Existenz besteht. Aber es sollte beachtet werden, dass es nicht bedeutet, dass Mu, was als das Absolute vorausgesetzt wird, ein Wesen der kognitiven Existenz ist. Man muss sich daran erinnern, dass der Schöpfer des Anfangs jenseits von Bewusstsein oder Erkenntnis existiert, indem er sich auf sich selbst verlassen. Er ist ein ursprüngliches Wesen, das die Absolutheit besitzt, dass wenn man nach dem Grund seiner Existenz fragt, kann es nur damit beantwortet werden, dass er wirklich der Gott ist, weil er von Anfang an existiert. Zusammenfassend ist die erste 3, die fertige 3, einer unvorstellbar großen Quelle, weil die 3 den Anfang bildet. Das ist Desam. Und Desam ist der Dreipol, der in Samgungmu diskutiert wird. Aus der großen 3 der Quelle erscheinen ursprüngliche Himmel, Erde und Mensch, die in Jinbuncheon, Ililji und Illiin erklärt wurden. Anschließend werden ursprüngliche Himmel, Erde und Mensch als Pol ausgedrückt und werden zu materiellen Himmel, Erde und Menschen, die eine bestimmte Form annehmen. Und aufgrund von materiellen Himmel, Erde und Menschen erscheint 3 unendlich, um die materielle Welt zu bilden. Die grundlegende 3 gebiert neue 3 und die 3 wird wieder zur grundlegenden 3, wodurch sie andere 3 gebiert. Und die Welt entfaltet sich von 3 auf 3
unendlich. Es ist das Prinzip, dass Dreipol sich unendlich wiederholt, indem das Selbst, das bereits die Elemente des Dreipols hat, auf einen relativen Begriff trifft und die Verbindung gebiert. Und auch die Verbindung andere beide Pole bildet, während sie selbst aus den drei Polen besteht und ihre eigene Verbindung gebiert. Beginnend mit der großen Drei werden unendlich neue Drei erschaffen. Und man kann sagen, dass die unendlichen neuen Dreien alle der vorne Drei von Samdesam entsprechen. Aber diese endlosen Dreien sind nicht gleich, selbst wenn sie die gleiche Zahl sind. Es gibt eine Quelle für alle und die Zusammensetzung aller besteht aus drei Polen, aber jede Drei unterscheidet sich voneinander als Drei mit ihrem eigenen Wesen. Durch diese unendlichen Dreien sind Himmel, Erde und Mensch zu einem verschmolzen. Aber weil sie voneinander verschiedene Drei sind, wird in ihnen die Grenze der Materie entstanden. Dreien, die sich von der ersten Drei fortsetzen, sind eins, die aneinander gekettet ist, aber die neue Drei unterscheidet sich wesentlich von der früheren Drei und das wird zur Ursache für die Erschaffung aller Dinge mit verschiedenen Eigenschaften. Angefangen bei Welle und Teilchen, die der Himmel zeigt, und Helligkeit und Dunkelheit, die aus ihnen erscheinen, werden Steine und Bäume, Tiere und Pflanzen, Menschen und Vieh und unter Menschen, Mann und Frau, verschiedene unzählige Wesen durch das Prinzip des Dreipols geboren. Auf diese Weise ist Drei, die die Eigenschaften aller Dinge unterscheiden, eine Zahl, die Grenzen setzt. Durch das Gesetz von unendlicher Drei werden sie voneinander unterscheiden und bilden die Grenzen, und die unendlich vielfältigen allen Dinge haben aufgrund den Grenzen ihre eigenen Eigenschaften. Wenn Drei, die dieselbe Zahl ist, aber einen eigenen Unterschied hat, einzeln bezeichnet wird, kann Drei, die neu aus der ursprünglichen Drei entstanden ist, als 6, die 3 plus 3 ist, ausgedrückt werden. Außerdem kann 3, die wieder von 6 gegeben wird, als 9, die 6 plus 3 ist, und 3, die gegeben von 9 wird, kann als 12, die wieder 9 plus 3 ist und so weiter bezeichnet werden. Das heißt, die Welt besteht aus unendlichen Vielfachen von 3, aber die Zahlen 12, 15, 18, 21 und so weiter, die nach 9 sind tatsächlich nur die Wiederholung von 3, 6, 9. Wenn man Vielfache von 3 mit der Numerologie berechnen, einem Gesetz, das die grundlegenden Eigenschaften von Zahlen leicht zeigt, wird man feststellen, dass sie immer wieder in 3, 6 und 9 erscheinen. Das bedeutet, dass unendliche Vielfache von 3 wie 12, 15, 18, 21 und so weiter im materiellen Zustand als Eigenwerte erscheinen, die sich nicht ändern, und alle Vielfachen von 3, die jeden Eigenwert haben, schließlich die Umwandlung von 3, 6 und 9 sind. Diese 3, 6 und 9 sind die Gesetze, aus denen die Welt besteht, und jedes hat ihre eigene Bedeutung. 3 ist das Prinzip, das die Materie bildet, 6 ist das Gesetz der physischen Welt, das in Hamyukseng erklärt werden soll, und die letzte 9 ist die Zahl der geistigen Vollkommenheiten, die in Chilpalgu erklärt werden soll. So wie alle Vielfachen von 3 unterschiedlich sind, hat jeder, der die Welt bildet, unterschiedliche Eigenschaften.
aber alles muss dem Gesetz von 3, 6, 9 folgen. Und 6 und 9 sind auch Zahlen, die von 3 gegeben werden, also ist das Ganze auch die Umwandlung der ersten 3, die absolut unveränderlich ist. Mit der 3 des Dreipols erscheint auch 2 des Beidpols unzählig, und die immer wieder erscheinenden neuen Zweien sind auch 2 mit eigenem Wesen, so dass auch die gleiche Zahl anders ausgedrückt werden kann. Die 2, die aus der ursprünglichen 2 neu entsteht, kann als 4, die 2 plus 2 ist, bezeichnet werden, und der Beidpol, der wieder aus 4 entstanden ist, kann unzählige Male bezeichnet werden als 4 plus 2 gleich 6, 6 plus 2 gleich 8 und so weiter. Hierunter erscheint die Zahl wie 10, 12, 14, 16, 18 und so weiter in Numerologie in ungeraden Zahlen 1, 3, 5, 7, 9 und auf diese Weise erscheinen Vielfache des Beidpols in Form, dass gerade Zahlen 2, 4, 6, 8 und ungerade Zahlen 1, 3, 5, 7, 9 abwechselnd wiederholt werden. Der Beidpol, der in Materie erscheint, hat verschiedene Formen, und auf diese Weise werden die geraden Zahlen 2, 4, 6, 8 und die ungerade Zahlen 1, 3, 5, 7, 9 wiederholt, so dass der Beidpol alle Zahlen hat. Hierunter bestehen ungerade Zahlen aus 1 und 9, die Anfang und Ende bedeuten, und Primzahlen 3, 5 und 7, die durch keine andere Zahl als sich selbst geteilt werden können. Also ist eine Primzahl, die durch keine andere Zahl als sich selbst geteilt werden kann, eine Zahl, die sich nicht verändert. Andererseits bestehen gerade Zahlen aus 2, 4, 6 und 8, und von denen ist 2 eine unveränderliche Primzahl, die als Beidpol ausgedrückt wird, und die restlichen geraden Zahlen, die aus der unveränderlichen 2 gekommen sind als keine Primzahlen, sondern teilbare Zahlen, die sich verändern können. Das bedeutet, dass Beidpol durch unveränderliche Primzahl, die von der ungeraden Zahl gezeigt wird, das allgemeine Gesetz der Unveränderlichkeit des Wesens darstellt, während er gleichzeitig in geraden Zahlen, die seine eigenen wahren Form sind, das heißt veränderlichen Zahlen, erscheint. Wie Beidpol auch in den Zahlen des Dreipols 3, 6, 9, 12, 15 und so weiter werden ungerade und gerade Zahlen abwechselnd aufgestellt, was darauf hinweist, dass 3 bereits den relativen Begriff des Beidpols enthält. Auf diese Weise ist die Wiederholung von ungeraden Zahlen sowohl in Dreipol als auch in Beidpol, genau wie die kreisförmige Fügung des Naturumlaufs. Zusammengenommen entstehen nicht Primzahlen aus dem Gesetz von Dreipol und Beidpol, das heißt den Primzahlen 3 und 2, und das bedeutet, dass die unveränderliche Eigenschaft der Primzahl in Nicht-Primzahl, also eine veränderliche Eigenschaft, gewechselt wird. Im unveränderlichen Gesetz des Absoluten besteht die Welt aus sich ständig ändernden Zusammensetzungen, und indem Grenzen in der Welt festgelegt werden und verschiedene Dinge erscheinen, werden Gesetze gebildet. Neben den Gesetzen der Zahlen, die ich vorhin erklärt habe, gibt es noch viele kompliziertere Formeln, aber sie können für die Leute sehr schwer zu verstehen sein. Daher fasse ich es nur auf das Grundgesetz, das der Kernpunkt sein kann, zusammen. Auf diese Weise, während alle Dinge unendlich vielfältig sind,
zeigen sie alle ihre eigenen Eigenschaften, die auf der ursprünglichen Natur des Himmels basieren. Die Natur des Himmels basiert auf dem Guten, und das Gute ist kein Begriff, der dem Bösen entgegengesetzt ist, an das wir denken, sondern das Gute, das man das Gute nennen kann, weil es sogar das Böse umfasst. Um auch das Böse zu umfassen, braucht man Sanftmut und Selbstdisziplin. Also ist das Gute des Himmels das Gute, das als Sun das Sanftmut bedeutet und Su das Verfeinerungen bedeutet, definiert wird. Weil der Himmel Sanftmut hat, die alles zulässt, existiert er in Koexistenz und Verbindung. Und weil er sich ständig verändert, ist er nicht faul und strebt ständig. Wenn Sun und Su auch in 3 Arten ausgedrückt werden, kann man sagen, dass das die 3 Sanftmut von Beantwortung, Annahme, Gehorsam und die 3 Verfeinerung von Verwendung, Zustimmung und Wiederkehr sind. Die Natur des Himmels ist sanft, also kommt er nach, wie er sollte, und er nimmt ohne Unzufriedenheit oder Beschwerde an, und er selbst folgt, selbst wenn er nicht gezwungen wird, und als der Himmel ist ein schöpferliches Wesen, bemeistert er sich und tut fröhlich, und das Vorgeordnete selbst wird richtig verwendet, und er poliert sich und er tüchtigt sich immer, um in seine ursprüngliche Form zurückzubringen. Die Welt erbt die gute Natur des Himmels, die ihre Quelle ist, und zeigt ihre einzigartigen und besonderen Eigenschaften aufgrund Sun und Su, was eine organische Beziehung hat und sich ständig verändert. Die Zahl, die geboren wird, in dem aufgrund der Natur des Himmels unzählige 3, die die Elemente sind, aus denen die Welt besteht, gesammelt werden und die Welt festgelegt, ist 6. Also bedeutet das Hamyukseng, dass Samdesam folgt. Die Bedeutung von 6, die als nächstes vorgestellt wird, kann abgeleitet werden, wenn Sie die Bedeutung von 3 wissen, die in Samdesam erklärt wurde. Wenn 3 die Zahl, die die Grundlage der Materie bildet und die Grenze festlegt, ist, dann bedeutet die Zahl 6, die die beiden Dreien haben, indem 2 Dreien hintereinander addiert werden, die Vollendung der Materie. 3 bildet die Welt, aber die Anwendung der Elemente ist latent, und 6 ist die letzte Zahl in der materiellen Welt, weil sie als Regeln, die aus der gebildeten materiellen Welt erscheinen, die Elemente anwendet. Die Geburt aller Dinge wird erst durch die Gesamtgesetze vollendet, die die materielle Welt regeln, und mit diesen 6 Gesetzen kann alles geschaffen werden. Wenn Samdesam die Erklärung darüber ist, dass verschiedene Dinge die Welt bilden, ist Hamyukseng die Erklärung darüber, dass die Welt sich vollendet und funktioniert. Die genaue Bedeutung der Zahl 6, die auf diese Weise am Ende der Sammlung von 3 geboren wird bei der Lösung von Hamyukseng erklärt. Die Interpretation von Samdesam wurde beendet. Haben Sie wirklich vorausgesehen, dass die große Bedeutung des Schöpfers in nur 3 Schriftzeichen von Samdesam durchdrungen ist? Die Lösung von Samdesam hat die Geheimnisse der Welt mit der grundlegenden mathematischen Formel enthüllt. Dadurch müssen Sie gefunden haben, dass Cheonbukyeong keine Schrift ist, die kompliziert ist und nur der Mainstream verstehen kann, wie die Leute normalerweise denken. Nur der bestehende Mainstream, der Cheonbukyeong interpretiert, sieht solchen Weg als dem Schöpfer angemessen an, und sie breiten Wörter, die die Leute nicht verstehen können,
und alle groben Erklärungen, von denen sie selbst auch nicht wissen, aus, nur um klug zu erscheinen. Vielmehr lässt solche Erklärung viele Menschen, die die Wahrheit wissen wollen, nur seine Schritte wenden. Es verursacht mehr Übel, als nicht interpretiert zu werden. Wenn die Wahrheit auf die grundlegendste und einfache Weise gezeigt wird, denke ich, dass das die wahre Kraft des Absoluten ist. 5편의 일부에 대한 설명이 끝났습니다. 5편부터는 수의 법칙이 등장하기 시작하여 생소하게 느껴졌을 수도 있는데요. 5편의 내용을 간단히 요약하면서 수에 대한 개념을 다시 정리해 보겠습니다. 이번 영상은 가장 먼저 삼극의 원리를 소개하였습니다. 삼극의 원리란 삼극이 태초의 무를 이루는 원초적인 법칙입니다. 그리고 이 태초의 무로부터 1이라는 개념이 나오면서 그 결합으로 생긴 무일 역시 무와 1의 양극을 모두 가지며 무일 스스로가 갖는 자체만의 성질까지 포함하여 삼극을 이룹니다. 이 무일은 근본의 천에 해당하며 이어서 천의 상대적인 개념인 지가 동시에 나타나 서로는 양극을 이루고 다시 천지의 결합으로 인이 탄생합니다. 곧 삼극의 3과 함께 양극의 2가 반복되지요. 같은 논리로 천, 지, 인 안에서도 삼극과 양극이 생겨나 각각은 천, 지, 인을 구성합니다. 이처럼 3과 2는 무한히 반복되어 계속 가지치기를 해나가고 천, 지, 인을 기틀로 무수한 3과 2가 펼쳐져 세상이 구성되는 모습을 담은 글이 3대3입니다. 무한하게 연속되는 3과 2의 그 처음은 완성된 미완성의 혼재인 무가 이루는 오묘한 법칙의 3과 2입니다. 일정하게 정의할 수 없는 무이지만 양극의 1을 포함한 완전체 3을 이룬다는 사실은 1을 통해 밝힐 수 있었습니다. 무를 형상으로 표현한 1이 세워지기 위해선 있다, 없다, 있을 수도 있고 없을 수도 있다의 세 가지 요소가 있어야 합니다. 이 세 가지 요소란 정확히는 대상을 의식한 후 인식하는 실존의 요소들로서 이와 같은 인식적 실존의 세 요소로 이루어진 1의 근간이 되는 것이 무로 무가 삼극으로 이루어졌다는 사실을 알 수 있지요. 주의해야 할 것은 그렇다고 해서 절대자로 상정되는 무가 인식적 실존의 존재임을 뜻하는 것이 아니라는 점입니다. 태초의 조물주는 스스로에게 의지하여 당신 스스로 존재하십니다. 원래부터 존재하시는 절대성을 가지신 분이지요. 결론적으로 처음의 3은 태초를 구성하는 3이기에 상상할 수 없을 정도로 큰 근원에 완성된 3입니다. 이것이 대삼이며 대삼은 곧 삼극무에서 이야기하는 삼극입니다. 대삼을 시작으로 끝없이 새로운 3이 생성되고 곧 이 무한한 새로운 3이 모두 글자 3대3의 앞에 오는 3입니다. 그런데 이 끊임없이 계속되는 3은 같은 수라도 서로는 차이를 가집니다. 모두의 근원은 하나이고 완전체가 3으로 이루어지는 공통점을 갖지만 각각의 3은 자신만의 본질을 갖는 3이기에 그 가운데에서는 다양한 만물의 원인이 되는 물질의 경계가 생겨납니다. 이렇게 같은 수이면서도 자신만의 차이를 갖는 3을 구분하여 표기한다면 원래의 3에서 새롭게 생성된 3은 3에서 3을 더한 6으로 나타낼 수 있습니다. 나아가 6에서 다시 나온 3은 6과 3을 더한 9, 그리고 9에서 다시 3이 더해진 12 등으로 나타낼 수 있지요. 즉, 세상은 무한한 3의 배수로 이루어지는 것입니다. 그러나 무한한 3의 배수는 결국 3, 6, 9의 변환일 뿐입니다. 모든 3의 배수를 수비약으로 계산해 보면 계속해서 3, 6, 9로 나타나는 것을 발견하게 됩니다. 3, 6, 9는 저마다 뜻하는 바가 있어 3은 물질을 구성하는 원리, 6은
합육생에서 설명할 물질계의 법칙, 마지막 9는 7, 8, 9에서 설명할 정신적 완결의 수입니다. 3의 배수의 값이 모두 다른 것처럼 세상을 이루는 각자 모두가 다른 성질을 갖지만 이 모든 것은 이 3, 6, 9의 법칙을 따를 수밖에 없는 것입니다. 그리고 6과 9 역시 3에서 나타나는 수들로 전체는 또한 절대 불변은 처음의 3의 변환입니다. 3극의 3과 함께 양극인 2도 마찬가지로 무수하게 나타나 거듭하여 나타나는 새로운 이들 역시 자신만의 본질을 갖는 이로 같은 수라도 달리 표현할 수 있습니다. 양극의 수 중 10, 12, 14, 16, 18 등과 같은 수는 수비약으로 1, 3, 5, 7, 9인 홀수로 나타나는데 이처럼 양극의 배수는 짝수 2, 4, 6, 8과 홀수 1, 3, 5, 7, 9가 번갈아 나타나는 형태로 반복됩니다. 물질에서 드러나는 모습인 양극은 그 형태가 다양한 것으로서 이와 같이 짝수와 홀수가 반복되어 모든 수를 가집니다. 이 중 홀수는 시작과 끝을 의미하는 1, 9와 자기 자신 이외의 수로는 나눌 수 없는, 즉 변하지 않는 수인 소수 3, 5, 7로 구성됩니다. 한편 짝수는 2, 4, 6, 8로 이루어져 그중 2는 양극이라는 불변의 소수이고 불변의 2로부터 나온 나머지 짝수는 소수가 아닌 나누어질 수 있는 수들로 변할 수 있는 수입니다. 이것은 곧 홀수가 나타내는 변하지 않는 소수로서 양극은 본질의 불변이라는 전체적 법칙을 따르면서도 동시에 양극 자신의 본 모습인 짝수, 즉 변할 수 있는 수로 나타남을 의미합니다. 양극과 마찬가지로 삼극의 수들에서도 홀수와 짝수가 교차로 나열되는데 이렇듯 삼극과 양극 모두에서 보이는 홀수와 짝수의 반복은 바로 돌고 도는 자연의 순환 섭리와 같습니다. 이처럼 만물은 무한하게 다양하면서도 모두는 태초 하늘의 성품을 본바탕으로 자신 고유의 속성을 나타냅니다. 하늘의 성품이란 그 근본 바탕이 착함에 있으며 하늘의 착함은 글자 순할순과 닦을수로 정의되는 착함입니다. 하늘은 순함이 있기에 공존과 결합으로 존재하며 계속 변화하며 끊임없이 정진합니다. 이러한 하늘의 순과 수도 세 가지로 표현하면 순웅, 순수, 순종의 삼순과 수용, 수궁, 수반의 삼수라 할 수 있습니다. 세상은 자신의 근원인 삼순과 삼수로 정의되는 하늘의 착한 성품을 이어받아 유기적인 관계를 맺으면서 부단히 변화를 거듭하는 순과 수를 토대로 자신의 고유하고도 특별한 속성을 드러냅니다. 하늘의 성품을 근본 바탕으로 세상을 이루는 구성 요소인 삼이 무수히 모이면서 세상이 정립되면 수육이 탄생합니다. 이는 3대3 뒤에 이어지는 합육생을 뜻합니다. 물질의 기본을 구성하고 경계를 세우는 수가 3이라면 3이 하나의 극으로서 두 개의 3이 연속되어 더해져 양극의 3을 가진 수 6은 물질의 완성을 의미합니다. 이렇게 3이 모여 세상을 이루는 끝에 탄생하는 수 6의 정확한 의미는 다음에 합육생을 풀이하는 5편의 2부에서 설명하도록 하겠습니다.